Dieses moderne Lifestyle-Bad aus dem Nobilia-Programm Senso mit Frontlack in Olive Premium Matt und Anti-Fingerprint-Beschichtung vereint Stil, Komfort und Funktion. Die freischwebende Waschinsel mit Marmor Venato Nero Arbeitsplatte wird zum Herzstück, das anthrazitfarbene Becken thront elegant darauf. Luftig hängende Lowboards schaffen Tiefe und Stauraum, die Streifenrückwand setzt stilvolle Akzente. Ein Bad voller Lifestyle, Wohnlichkeit und Wow-Effekt. Wirts Küchen und Interieur aus Weseltermin vereinbaren.